Wir sind Bett und Bauer! Ich bin Stahlbetonbauer geworden, weil ich mache was für die Ewigkeit. Es ist einfach da und es bleibt da und es wird mich überleben und die nächste Generation auch noch. Und ich kann einfach mit Beton alles machen. Was der Kunde wünscht, in welche Form und Farbe das geht, das ist alles möglich mit Beton. Also was ich mal gerne bauen würde, ist ein großes Projekt, wo alles vom Betonbau zusammenkommt. Also eine Stütze, ein Balken, wo wir schalen können, ein Fundament dabei. Ein richtig großes Projekt, wo ich hinterher vorbeifahren kann und sagen, ja, guck mal, das habe ich gebaut. Man hat keine zwei Baustellen im Leben, die absolut gleich sind. Man hat immer unterschiedliche Sachen. Und wenn ich von Traum rede, würde ich sagen, dass ich meinen Meisterbrief mache, dass ich Polierstelle in der Firma bekomme und dass ich meine eigene Baustelle leite und Leute habe, mit denen ich zusammenarbeiten kann und dieses Projekt fertig machen kann. Also der Beruf des Betonbauers, der besteht aus Schalen, Brettschalung oder Systemschalung, dann aus Bewehren der Schalung und letztendlich dann aus Betonieren das Ganze dann in Form bringen. Die Herausforderung dabei ist für mich jetzt ganz einfach, dass man am Anfang einen Betonkörper hat als Ganzes und man muss den Plan selbst machen, den Schalplan. Wie das geschalt wird, muss man sich selbst überlegen, wie das alles zusammenkommt. Und was für mich dann immer spannend ist, hinterher, ob alles hält und vor allen Dingen, ob alles passt. Und wenn es dann hinterher geklappt hat, wenn ich es ausgeschaltet habe und alles steht und alles ist so, wie ich es mir vorgestellt habe, das macht mich glücklich. Und wenn ich dann zurückkomme und gucke mir das an, dann bin ich stolz auf, dass ich sowas geschafft habe. Also wer Betonbauer werden will, der muss kreativ sein, der muss räumlich denken können, handwerkliches Geschick muss vorhanden sein. Und wer das alles mitbringt und Spaß an einer Sache hat und Spaß daran hat, neue Sachen zu lernen, der soll Betonbauer werden.